Qualifikationsspiel morgen Abend gegen Olympique Lyonnais. Ich darf vorstellen, der Übersetzer Matt hilft uns Deutsch, Französisch, Französisch, Deutsch. Dann unser Cheftrainer Michael Skibe, neben ihm Kapitän Veljo Salatic und einer, der den französischen Fußball speziell gut kennt, 10 Jahre bei Auxerre gespielt, Stefan Grechting. Die beiden Spieler stehen Ihnen 10 Minuten zur Verfügung. Sie müssen sich im Anschluss daran vorbereiten fürs Training. Also wir würden den ersten Teil speziell mit den Spielern absolvieren. Sie stehen dann auch noch kurz für Einzelne zur Verfügung. Und der zweite Teil würde dann unserem Cheftrainer gehören. Also die Fragerunde ist offen. Was haben Sie für Fragen an die Spieler? Bonjour. Bonjour. Pour vous, est-ce que Lyon était un bon tirage quand vous avez eu le nom d'équipe adverse? Also war das für Ihnen so eine gute Nachricht, wenn Sie so dabei auslösen, wenn Sie den Namen von Lyon gesehen haben? Ja, als wir die Auslosung gesehen haben, als wir die Auslosung gesehen haben, Lyon, ja, eine klasse Mannschaft. Ich glaube, jeder, der was von Fußball versteht, kennt Lyon. Und dementsprechend sind wir ganz klar Außenseiter. Est-ce que vous pensez avoir un avantage, le fait d'avoir déjà commencé votre championnat, d'avoir déjà fait 3 journées, d'être en tête, et Lyon a dû accélérer, elle, sa préparation? Denken Sie, dass es so ein Vorteil für ihn, so schon 3 Pflichtspiele zu haben in der Super League und dass Lyon so musste so seine Vorbereitung ein bisschen ändern, jetzt um das Spiel im Juli zu machen? Stefan? Oui, avant le match contre le Real, on pensait qu'on avait quand Lyon a joué contre le Real, on pensait qu'on avait un petit avantage, mais on a vu très rapidement que Lyon était très bien en jambes. Donc je pense aussi que Rémi Garde a accéléré sa préparation pour être prêt pour les échéances européennes rapidement. Donc c'est pour ça que je pense qu'ils sont vraiment très en forme aussi, donc il n'y aura certainement pas d'avantage de ce côté-là, malheureusement pour nous. Also vor dem Spiel, vor dem Freundschaftsspiel gegen Real Madrid dachten wir, vielleicht ist es ein Vorteil für uns waren, aber wir haben gesehen, dass Rémi Garde seine Mannschaft sehr gut vorbereitet hat, auch wenn er nur eine kurze Vorbereitung hatte. Und wir haben gesehen, dass die Mannschaft so fit war und mal sehen, was uns so morgen erwartet. Yann, tu connais bien Lyon, 10 ans en France, c'est plus le Lyon que tu as pu rencontrer avec Auxerre à l'époque des 7 titres d'affilée. Est-ce que ça va changer votre état d'esprit pour ne pas vous présenter comme le petit club suisse par rapport à l'ogre français ou pas? Oui, bon, Lyon, ça reste quand même une très grande équipe, il y a beaucoup d'internationaux aussi. Donc c'est sûr que maintenant, depuis 2-3 ans, ils carburent plus dans la même catégorie qu'il y a ces 10 dernières années, parce qu'ils ont changé un petit peu le budget aussi. Mais ça reste quand même une très très bonne équipe au niveau européen. Ils ont l'expérience que nous, malheureusement, on n'a pas. Donc quand on ramène ça au championnat suisse, ben forcément, on souffre un peu de la comparaison. Donc, mais bon, on va essayer de jouer notre va-tout au maximum et puis essayer de les embêter pour déjà faire un bon match. Also die 10 Jahre, du hast so 10 Jahre in Frankreich gespielt, aber jetzt so die Mannschaft von Lyon ist etwas so ein bisschen anders, als was du dann kanntest. Natürlich ist Lyon eine große Mannschaft und die sind vielleicht ein bisschen anders, als was die vor 10 Jahren waren, die mit diesen 7 Titeln. Die haben auch so ein anderes Budget, aber die sind immer noch so eine starke Mannschaft, die in Europa sehr stark ist, eine erfahrene Mannschaft, aber wir wollen für das Spiel morgen so alles geben und mal sehen, was morgen dann passiert. Etienne? Velo, warum besiegt ihr Lyon? Mit 2 Spiele gesehen? Ja, das ist eine gute Frage. Das ist eine sehr gute Frage, warum besiegen wir Lyon? Man muss sehen, wir müssen morgen erst einmal ein gutes Resultat uns herausspielen, wenn das möglich ist, um zu Hause dann, wenn es möglich sein wird, eine Runde weiterzukommen, was natürlich sehr schwierig ist gegen diese Mannschaft. Was sind Ihre Stärke, um Lyon zu stören morgen bei dem Spiel? Wir haben eine sehr junge, ehrgeizige Mannschaft. Wir haben jetzt 3 Meisterschaftsspiele bestritten. Wir sind seit einem Jahr zusammen. Ich denke, der Zusammenhalt der Mannschaft hat uns die letzte Saison stark gemacht.
wir haben den zweiten Platz geholt. Niemand hat uns auf der Rechnung gehabt, wir haben den Cup geholt. Ich denke, der Zusammenhalt von der Mannschaft ist unsere große Stärke. Oui. Stéphane, quand tu es revenu en Suisse et que tu as signé à GETSE, t'imaginais revenir en Coupe d'Europe, à Gerland, revivre ces moments-là où ça ne devait pas être dans tes projets immédiats? Non, c'est vrai que c'était pas forcément mon but ultime de venir à GETSE pour jouer la qualification Ligue des Champions. Revenir ici à Gerland, bien sûr que ça me fait énormément plaisir. Ça va changer un petit peu de la Ligue 1, c'est une autre catégorie. Mais c'est vrai que je n'aurais jamais pensé revenir avec le maillot de Grasshopper sur les épaules pour jouer cette qualification. Donc voilà, à 34 ans, c'est vrai que maintenant c'est que du bonus d'avoir de ces moments-là, parce que je sais qu'il n'y en aura pas 36 derrière. Als du so zurück nach Zürich gekommen bist, hättest du erwartet, dass du einmal so wieder hier in Lyon sein würdest, für die Champions League hier gegen den OL zu spielen? Naja, es war nicht mein Ziel, ich hatte nie daran gedacht, aber ich bin natürlich sehr froh, wieder hier zu sein. Das ist jetzt etwas anderes Wettbewerb, das ist nicht die Ligue 1. Und ich hätte natürlich nicht daran gedacht, aber mit 34 Jahren, es ist sehr schön und es ist sehr positiv, so wieder her und so ein Spiel machen zu dürfen, spielen zu dürfen. Entschuldigung. Ja, Etienne? Vero, ähnliche Frage. Hättest du gedacht, als du vor einem Jahr zurückgekommen bist, dass du jetzt da hockst zur Qualifikation Champions League? Und die Anschlussfrage, was ist anders wie damals Europa League gegen Steaua, der Quali, so vom Gefühl her? Ich denke, das Ziel von GETSE ist bestimmt, wieder zurück an die nationale Spitze. Wir hatten eine sehr schwierige Zeit, die letzten 10 Jahre, eine Durchstrecke ohne Titel. GETSE ist Rekordmeister. Aber der erste Gedanke war natürlich nicht, dass wir eine Champions League Qualifikationsrunde bestreiten mit dieser Mannschaft, mit diesem Team, mit diesem Budget. Das Ziel war bestimmt in 2-3 Jahren, aber dass es jetzt so früh kommt, umso besser. Gut, ich würde vorschlagen, wir beenden hier die Pressekonferenz mit den beiden Spielern, machen hier 5 Minuten Pause, damit die beiden auch Gelegenheit haben, Ihnen für die Fernsehstation noch Interviews zu geben und dann der zweite Teil mit dem Trainer. Gut, fahren wir weiter mit dem zweiten Teil mit unserem Cheftrainer Michael Skibe. Er hat eben mich vorher noch informiert, dass die Trainingseinheit im Anschluss daran komplett offen sein wird. Also nicht nur 15 Minuten, Sie haben die Möglichkeit, das ganze Training zu verfolgen. Also allfällige Termine in Restaurants müssen jetzt halt abgesagt werden. Bonjour. Ce match, cette qualification pour la Ligue des Champions représente beaucoup, mais représente aussi beaucoup pour Lyon. Est-ce que pour vous, ça a été un bon tirage, cette équipe de Lyon, à ce moment-là, du championnat pour vous et de l'OL? So eine Spiel ist sehr so bedeutend, also für Grasshopper und auch so für Lyon. Was haben Sie denn gedacht, wenn Sie den Namen von Lyon gesehen haben bei der Auslosung? Ja, das ist von den 5 möglichen Teams, die uns zugelost werden konnten, sicherlich mit die erfahrenste Mannschaft ist, die im internationalen Spielbetrieb dabei ist. Olympique hat in den letzten Jahren sehr häufig in der Champions League tolle Spiele gezeigt. Inquiète dans cette équipe, est-ce que vous avez vu le match contre le Real? Et comme disait Stéphane tout à l'heure, c'était un match qui vous a remis un peu les choses en face. Was fürchten Sie bei dieser OL-Mannschaft? Haben Sie das Spiel gegen Real Madrid gesehen und hat das noch mehr Ängste gemacht? Oder? Ja, Angst ist ja ein ganz schlechter Ratgeber im Fußball, aber Respekt haben wir natürlich vor der Leistung, die Olympique gezeigt hat, ganz besonders auch im Spiel gegen Real Madrid. Da haben sie 70 Minuten tollen Fußball geboten und wir werden uns natürlich bemühen, eine gute Defensive aufzubauen morgen im Spiel, um die Stärken des Gegners möglichst auch zu unterbinden, sind uns aber dessen bewusst, dass wir da wirklich an unser Leistungslimit kommen müssen, um auch Olympique standzuhalten. Justement, le fait d'avoir joué déjà 3 matchs en championnat, est-ce que ça c'est un gros avantage pour vous, pour cette équipe qui n'a pas encore joué de match officiel? Ist das so ein großes Vorteil, so schon 3-4 Spiele gespielt zu haben? Also ich denke sicher, dass es ein Vorteil ist, dass man schon im Meisterschaftsspielbetrieb ist. Den Vorteil haben wir sicherlich gegenüber Olympique, aber auf der anderen Seite denke ich, dass uns dieses Spiel auch schon sehr viel Kraft gekostet haben
und dementsprechend unser Gegner viel ausgeruhter in dieses Spiel gehen kann als wir morgen, sodass sich der Vorteil des schon im Spielbetrieb sein mit dem Nachteil, dass man schon Kräfte gelassen hat, wieder aufhebt. Est-ce qu'un match nul serait un bon résultat pour vous demain? Wäre unentschieden ein gutes Ergebnis für ihn? Absolut. Wenn Sie sagen, die Mannschaft muss morgen an die Leistungsgrenze gehen, hat sie diese schon einmal erreicht in diesen 3 Spielen, in einer Phase, gegen St. Gallen, Basel oder Aarau? Ja, aber nicht über 90 Minuten hinweg. Ja, wir haben jetzt, ja, also ich denke mal, dass die ersten 10 Minuten gegen Aarau, obwohl Aarau jetzt natürlich nicht aus dem Peak ist, dass das aber schon durchweg tolles Niveau war, dass wir auch in der zweiten Halbzeit insgesamt gut gespielt haben. Wir hatten noch viele starke Phasen gegen Basel. Aber wie gesagt, wir müssen uns natürlich vorsehen, dass wir morgen auf einen Gegner treffen, der sicherlich nochmal ein anderes Kaliber ist. Auch ein anderes Kaliber als FC Basel. Monsieur Skibé, l'année dernière, Bâle a montré que l'écart entre les clubs suisses et d'autres clubs comme Tottenham et Chelsea n'est pas si énorme. Est-ce que vous pensez que vous allez pouvoir faire la même chose contre Lyon, que finalement l'écart entre les clubs suisses et les clubs européens comme les clubs français est moindre il y a quelques années? Basel hat letztes Jahr gezeigt, dass der Unterschied vom Niveau her zwischen so Top-Mannschaften, so wie Chelsea zum Beispiel, nicht so groß war. Meinen Sie, dass Sie dieses Jahr das auch so zeigen können, dass dieser Unterschied nicht so groß ist morgen, wenn das Spiel gegen Lyon? Das würden wir uns natürlich wünschen. Wir sind natürlich auch genau mit dem Vorhaben angereist, dass wir uns morgen so teuer wie möglich verkaufen wollen. Und ja, ich bin auch davon überzeugt, dass meine Mannschaft die ordentlichen Spiele, die wir bis jetzt zum Saisonstart in der Schweiz hatten, dass wir da morgen gerne dran anknüpfen wollen. Aber wie gesagt, das ist für den Großteil meiner Spieler das erste Mal, dass sie auf internationalem Parkett auftreten. Für die allermeisten von ihnen auch das erste Mal, dass es um Champions League Ehren geht. Also von daher müssen wir sehen, dass wir nicht nur mit dem Gegner zurechtkommen, sondern auch ja, mit den eigenen Dingen, die junge Spieler so erleben in solchen Situationen. Also es wird für uns ein ganz außergewöhnliches Spiel. Andrero, warum kommt GC weiter nach 2 Spielen gegen Lyon? Ja, ich denke, die Frage, die ist nicht fair. Ja. Ich denke, wir müssen erstmal ganz viel laufen, ackern, spitzen und noch gut Fußball spielen und noch viel Glück haben. Und ja, die meisten Bälle, die aufs Tor kommen, die muss unser Torwart dann abwehren. Und, also wir haben eine Menge Arbeit vor uns. Ich denke nicht, dass wir über Weiterkommen vor einem Spiel sprechen sollten, sondern erstmal zeigen, dass wir überhaupt konkurrenzfähig sind. Herzlichen Dank fürs Kommen. Eine Frage noch. Also, letzte. Schlusspunkt. Was sind eigentlich Ihre Erinnerungen an die erste Champions League-Spiel, das Sie damals hatten mit Dortmund? Im Grunde gut. Wir haben das Spiel damals in der Champions League-Qualifikation auch gewonnen. In Teplice in Tschechien haben wir 1:0 gewonnen und hatten dann eine gute Ausgangsposition fürs Rückspiel. Aber wenn ich ganz ehrlich bin, Teplice ist auch nicht ganz Lyon und ich muss auch ehrlich sein, GC ist auch noch nicht ganz Borussia Dortmund, also von daher ist es eine andere Perspektive. Herzlichen Dank.